Da gibt's den hier, weil mit dem nächsten Lied entführen wir euch in ein Land, das man auch da nannte Amerorica. Ein gefleischte Leser von euch wissen vielleicht, von welchem Land ich spreche. Dort gab es ein paar tapfere Freiheitskämpfer, die sich einfach nicht unterdrücken ließen. Und die wohnten an einem Land nah am Meer. Ja, und manche von ihnen, die glaubten nämlich, dass ihnen der Himmel auf den Kopf fallen könnte und deshalb trugen sie Helme. Bisschen verrückt, aber so waren sie halt. Musikalisch waren sie auch, bis auf einen, der wurde stets gefesselt, in einem Baum belassen, bei jedem Feste. Und viele von euch wissen vielleicht jetzt, von welchem Dorf ich spreche. Und wir singen jetzt für euch, für das kleine gallische Dorf. Nein, wir singen nicht, wir spielen für euch. Singen macht nachher Dimitri ja. Das Lied, Amerorica. Musik hab. Musikalischöh. Untertitelung. BR 2018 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 Untertitelung. BR 2018